Dankzij. Goedemorgen, Sola. Ik weet nog als ik een schooljong werd, een schoolkind. De school weer dan krijg hier in dit gebied hier. Daar hing waar dat nu de zinnerschoolstoelen zijn. En ik had als een schoolkind een pretty good reputation. Ik werd jong en ik werd nog maar gostig. But for the most part, ik had een good reputation. Ik had niet sehr viel trouble wat ik meer aan duiden, maar dan hadden we allemaal aan duiden met trouble meer aan. Maar for the most part werd ik een fijner schooljong. Ik weet nog een dag dat ons teacher dan, die wil ons een beetje een special dag als een reward geven. En zei ze, vandaag heb je een dag wo allemaal je wil gaan slapen in de school. En dan kon het gebied, hey, du met vrienden of wat allemaal je wil. En dacht ik, oké, ja, dat wordt schon goed. So dan hebben eigenlijk mijn vrienden in onze dagen eerst weer top schrijven. En dan, ik weet dat ze dan dat van jonge jongens top zijn, dat duurt niet lang. En je hebt dat zeer veel gostig zijn en zeer veel trouble. Die vangen ik weet niet wat we alles stijden, maar alle soorten van je wat we daar drijven. En dan, dat wordt zo erg, dat een van de jongens, of niet ik, maar een van de andere jongens, en de teacher, die vangt zich aan op Lieders te strijden. En dat gleich ganz uit, dat we alle dat van weer waren. En zei de teacher, oké, in de dagen waar dat tweede hand wat de zong. En ik weet dan, Luther den dag, ik ging voor de teacher, ik wilde wat vragen. En ze kijkt me bis aan en zei something like, ik wil wat van het voor je doen. En dat is wat je doen. Dat is wat je dat behandelen doen. En ik weet nog, ik schäme me zeer. Ik dacht zo, oké, ik had al niet een zeer bad reputation, maar nu wat allemaal, ik wil gaan mensen die zo me gleichen. En nu, ik heb mijn ganze reputation door in de grond neergeschickt. De teacher, die deed me ook manchmal met de jongens, van ik weer een monkey was, en ik schäme me bloos zeer. Als ik ook een kleine jongen werd, als ik thuis werd, ik weet nog, eenmaal, ik had, mijn ouderen hadden gezegd, ik zal something bieden, niet ausscheren. Anyway, long story short, ik deed en ik brak dat ding 2. En ik was daar schwienerie gedreven. En ik schäme me dan zo zeer. Ik verstuurde me in mijn bad, wat mijn ouderen me niet worden vingen. Ik dacht, ik wist dat, want ik wilde me aanchecken. En ik ben gewoon guilty. En ik had dat gedaan, wat ze zeiden, ik zal niet doen. En ik schäme me zeer. En dan, een paar jaar later, of meer jaar later, waar ik 18 werd, had ik nog een situation waar ik me zeer schämen moest. Ik had even mijn reputation, dat werd een beetje, niet bad, maar niet zo goed. En ik ben nog niet waar geboren. En ik werd met zo'n vriend op, we deden zo drinken en partying. En dan, ik voerde met mijn car en ik had een license plate light wat uit werd. En de politie haalde me op en richtte wat ik gedronken had. En vroeger als ik gedronken had, ik zei, nee, ik had niet. En lucht in de ver. En anyway, de politie nam me met en kreeg een nacht in jail zaten. En ik schäme me zeer. So mijn ouderen nächsten dag me vonden, hey, wo bist du? Ik was in jail. En dat, ik wens dat weer het eerste maandje was, maar een paar maanden later dacht ik, dat war. Ik was met zo'n vriend op en dit moet vooruit niet. Ik ben dan houden klits ons vader op en kreeg vader een nacht in jail nemen. En ik schäme me zeer. En dat is dan de punt, wo God zeer aanvangt in mijn hart te schaffen. En dan, ik geloof dat ik nog helemaal 6 maanden, nu dort, waar ik geboren werd. Maar wat ik van de reden wil, is zo'n soort, ik weet niet, is het Trump? Is dat het rechte woord voor dit? Wanneer is ik schäme dat? Wat is het? Is dat Trump? Is dat hetzelfde? Nou, je weet van wat ik reden van wanneer is ik schäme dat? Die Trump, die heeft weicht ons. We willen ons in een bad versteken. Want we zijn champagne. We wat aardig gedaan haben. We weten dat wat we aardig gedaan haben. En nu moet ik deze mens zijn, ik wil me best versteken. Ik ben als van jullie mal weer zo'n hebben ervaren. Ik geloof van bij ons, ik moet vrouwen een hang opheffen. Ik geloof, we worden alle at some time in ons leven haben, sind erfahren, wo wir uns bitterlich sehr schämen müssen. En dat is niet. Ik wil je nog een beetje reden van, dit is met onafschuss in de soort, dus wanneer ik me woord koffie eet op mijn ham, dan schäme ik me de wegen. Dat is niet zo'n soort schäme.
Das ist nicht bloß, okay, ich habe was anderes getan und das gilt, like, wenn ich schuldig bin. Das ist nicht, was ich nicht von reden will. Und das ist nicht, some Menschen, die wurden so eine Art Schampmess so ankicken aus einer Däumigkeit. Like, sie bist so däumig und ich kann meinen Kopf hier aufhängen. Das ist nicht, von was wir reden wollen. So, was ist Shame? Was ist diese Art Scham? Das, ich wollte das auf Englisch überlesen, das kommt von der Bible Dictionary, und ich habe das nicht auf Plautdietsch, aber es sagt, es steht, shame is a consequence of sin. Feelings of guilt and shame are subjective acknowledgments of a spiritual reality. Shame is relational. Though related to guilt, shame emphasizes sin's effect on our self-identity. Sinful human beings are traumatized before a holy God, exposed for failure to live up to God's glorious moral purpose. The first response of Adam and Eve to their sinful condition was to hide from God and from each other. So wat ik zeggen net, dat is het scham, dat komt van de zin her. Dat is niet zin in and of itself, zelfs is het niet zin, maar het komt van zin. En dat it's related to guilt, dat heeft met schuldig zijn te doen, maar dat is niet bis dat einer schuldig is van Anrichtung. En dat zeg je dat eerste ding, was Adam en Eve, was zij zinnen duiden, dat würde, wat zij zullen zich versterken. Zij willen zich versterken van zichzelf en van God. So, ich wollte mit alle reden von, ich sehe da, was diese Scham nicht ist. Das ist nicht bis, wenn er sich schämt, dass es mit mir Kaffee gut hat, mir selbst, oder Pizza, Sauce hat mir bittet haben gespielt. Und das ist nicht bloß schuldig sein, das ist nicht bloß sehr däumig sein. So, was ist das dann? Well, das seht ihr, das Shame, das relational, das hat mit unseren Relationships zu tun. Zwischen ich und Mensch und zwischen ich und Gott. Und so, das ist das Ding, was uns von Gott wegholen wird. Das ist nicht nur, ich muss abpassen, was ich das sagen, aber das ist nicht nur der Sinn, was wegholen wird, aber das ist der Scham wegen der Sinn. So, wenn ich denke, die würde singen, Peter, und die wisst das nicht, und ich wusste, dass die das nicht wisst. Ich würde gerne mit die Taub spazieren und würde alle okay sein. Ich würde vielleicht ein klein bisschen guilty fühlen in meiner Conscience. Aber wenn die das nicht wisst, dass ich das, was ich getan habe, und ich wusste, dass die das wisst, dann würde ich mich sehr schämen. Dann würde ich die nicht mehr anchecken, dann würde ich liebst die wollen stieren. Und so ist das mit das. Wenn der Scham, der kämpft, dann wieder weiten, was der Nächste oder weiter, was ich getan habe. So, wo kommt das manch uns Menschen an? Ich rede ein bisschen von Adam und Eve, und ich will ein paar Versen in 1. Mose lesen. So, das würde Scham in uns Leben ankommen. Und 1. Mose 2, 24 bis 54 sagt es, deswegen geht ein Mann von seinen Eltern weg und vernichtet sich mit seiner Frau, und sie sind eint. Und der Mann und die Frau werden nackt und schämen sich nicht. So, das ist ein Bibellehrer, der sagt, ich wollte doch mal auf Englisch lesen. They were both naked, the man and his wife, and were not ashamed. Before the fall, Adam and Eve were both naked and not ashamed. The idea of nakedness is more than just being without clothes. It is a sense of being totally open and exposed as a person before God and man. To be naked and not ashamed means you have no sin. Nothing to be rightly ashamed of. Nothing to hide. So das sagt, das hat mehr zu tun, als bis mit unkleider zu sein. So wir sind ganz exposed. Sie haben nicht zum sich verstärken. Sie haben noch niemals was anderes getan. Zwischen sich selbst oder zwischen Gott. So die werden nicht verstehen. Nicht nur Kleider, aber die werden nicht verstehen. Sie haben sich nicht schämen. Und so, sie haben von Gott und von sich selbst, die wir noch nicht verstehen gekommen, so sie können ganz up sein, ganz. Und wir wissen, dass die Dinge bleiben nicht so. So, Fuß nur dort, oder ich weiß nicht, was Fuß, aber Titel lang nur dort, in Kapitel 3, Vers 7, da sagt, dass es steht.
Dat wird, was sie sinnig haben. Die so tun, das kann wieder in Gott an. Und hij deed die tempting zum von dem Baum eten, wo Gott hat gesagt, sie sollen nicht von eten. Und sie eten. Und dann futzt nu den Vers, wo das sagt, Vers 3, Vers 6, wo das sagt, wo sie eten deuten, sagt, dass es steht. Dann verstehen sie alle beide und sagen, dass sie nervig werden. Und sie merken sich von Feenblätter zum sich bedeigen. So, das erste Ding, was passieren wird, was sie sinnig hören, wie müssen wir uns verstärken. Von sich selbst eben. Sie sagen, dass sie mit Unkleider werden und dann wollen sie sich von sich selbst verstärken und von Gott. Und so, wir sehen das dann wieder in der nächsten Vers 8 bis 11. Von dort kommt das dann, die wollen sich dann verstärken. Das sagt, aus der Tag Anfang aufzuteilen, hielten sie, dass der Herr Gott im Garten ging. Und die Mond und der Früh verstörten sich von dem Herrn Gott, manche Bäume im Garten. Und Gott der Herr raubt den Mond und sagt, wo bist du? Und der Mond sagt, ich hier im Garten. Und ich hatte Angst, weil es echt nervig wird. Und dann verstärke ich mich. Und Gott der Herr sagt, wer sagt denn, dass du nervig wirst? Hast du von dem Baum gegessen, von denen ich sehe, dass du nicht eten sollst? So, wir werden beobachten hier. Sie verstehen sich. So viel, dass sie sich verstehen, was das Gott. Gott, der erst mangt dich. Er siegt dich aus. Und Adam sagt, ich habe Angst, ich verstehe mich. Und so, was wir hier lernen von Gott ist, so dass Gott, es kann sein, dass Gott der Jenk mangt dich. Was hat Anfang aufzuteilen an einem Tag. Und dann hören sie, dass, das kommt Gott war. Wenn das ersten anderen Tag war, den Feiertag, wenn sie dort haben gehört, sie wurden Gott gerannt und wurden mit den Taub sein. Und nun, was die Sinn festnehmen, nun schämen sie sich. Nun wollen sie den Gott nicht sein. Der Gott hat ihnen gesagt, hey, du sollst nicht von dem Baum eten. Und die haben sie das getan, nun schämen sie sich, nun verstärken sie sich. Und so, wir sehen, dass Gott, der will mangt dich. Er will mangt dich sein. Er siegt dich aus. Er will, was wir können sein und lernen von Gott hier, dass Gott verlangt, mit seinen Menschen taub zu sein. Er will mit der Taub für einen Walk gehen, mit der Taub spazieren. Und nie, was der Sinn mangt gekommen ist, nie, was sie sich schämen deuten, das ist von der Trouble, das nicht muss, Gott der hat nicht mit Sinn zu tun. So, versteht mir da hier. Aber der Trouble ist da mit uns, dass wir uns verstärken wollen. Wir wollen nicht von Gott, wenn wir sinnig haben. Gott, der kommt wenigstens, er sieht seine Menschen nicht. Er will die, er geht in den Garten und er fragt, wo sei ich? Aber der Trouble ist da mit den Menschen. Die Menschen wollen von Gott weich. Es ist nicht, was Gott von den Menschen weich will. Und so, was tut Gott dann? Er sieht das, er fängt die durch und er fragt die aus. Und dann in Vers 21, 1. Mose 3, Vers 21, da sagt er, und Gott der Herr milk Kleider für Adam und seine Früh von Ladasch und kleidet die damit. So, wo wird er dort? Von Lada. Was muss dort passieren? Er muss ein Tier einfach dort merken, um die Kleider merken. So, der Scham, was er hat, der schämt sich nicht. Er merkt, was betret, um sich bedeigen. Er will Fuß dort, was von ihm weichholen, dort will er auch Fuß bekleiden. Er will dir keine Excuse geben, was sie sagen, war kann auf ihm abrauben, ihm anreden. Und so hat er Shame covering. So hier, das ist noch nicht das letzte Ding von Gott, das ist ein Vorbild. Er wird Luther in der Schrift, wir wollen noch im Neuen Testament angehen, er wird noch viel mehr tun, wo das nicht anwiesen wird. Aber hier schaut es um das sein, was Gott tut. Er wird ein Sacrifice providing. Er wird der Scham kleiden. Er wird noch einen Tag ganz gut nehmen, aber nie kann ein Bild davon sein. Und so, was ist Gott ihnen verlangt für uns? Das ist nicht, wie soll ich sagen, Performance, aber das ist Relationship. Er will mit den Menschen taub sein. Praxis, er im Garten wird, er wird manche Menschen, er will manche gehen, in der Gott sein, in der Freund sein, und das, was ihnen verlangt wird. So Gott, der verlangt Relationship.
Er verlangt mit uns, taub zu sein. So, ich glaube, sehr viel, und wir denken so, okay, das hat noch einmal bloß zu tun, dass wir checken durch den Alten Testament an, das hat bloß zu tun mit Rules following, nicht? Viele Gesetze da. Und wenn ich sehr mich anstrengend war, ich war jeder Rule following, ich war alles krieg 100% Richtung, und sehr schmacker kleiner Junge, ein kleiner Mial sein, und dann war Gott zufrieden sein. Aber das ist nicht alles, das ist nicht, was er will. Klein bisschen Illustration hier. Je wat die Älteren sein. Hij vielleicht mal muss ein Kind, das soll lernen, sich die Buchstaben zu brauchen, und dann macht ihr das Kind ein bisschen ein Reward promising. Hey, ich will dir ein Skill geben, ich will dir erst ein Candy geben, und du wirst die Buchstaben brauchen. Wenn er clean sein. Hij mal so ein Beleid. Vielleicht sei wieder eins hier. Aber so machen Eltern viel. Die machen die Kinder erst was versprechen. Hey, wenn die das verstehen, und das verstehen, und dort verstehen, dann will ich dir das geben. Und, aber wenn ein Kind dann erst 15 Jahre alt ist, das würde ein bisschen awkward sein, wenn er sagt, hey, kannst du eine Buchstabe brauchen, ich will dir einen Skittle geben, und ich weiß. Das würde dann auch viel doller sein zu tun mit Relationship, mit die Kinder würden die Eltern auch leben, die würden auch verstehen, was die Eltern verlangen. Du wirst nicht mal dürfen praten, hey, du brauchst die Buchstabe. Aber wir checken noch mal, das ist vielleicht eine funny illustration, aber wir checken noch mal ein bisschen dort an in Alten Testament. Okay, ich mache das tun, dann wird Gott mir Mut geben, dann wird Gott zufrieden sein mit mir. Aber Gott ist du vorbei, er will Relationship, er will mit uns dich bei sein. Wir haben in Alten Testament, woran wir das noch mal anschauen, aber wir lesen dort, Abraham, der hat die Circumcision, und Moses, das wir haben mit Gesetz zu tun, und dann wieder mehr Gesetz, und der Opfer, und der Gesetz da, und der Opfer, und Gesetz da, mehr, und dann denken wir so, okay, das was Gott nie noch verlangt hat. Wir denken nur an, dass Gott das final sacrifice, das final Opfer hat gebracht, das Jesus ist. Aber hier, das wieder noch mal anschauen, und dann im Alten Testament, aber sei wir dort, wenn wir mit wieder lesen, dann, zum Beispiel in Psalm 51, Vers, das 18 durch 19. Wer weiß dort, worum oder wozu David diesen Psalm geschrieben hat? Was hat David getan? Ich frage, dass er diesen Psalm 51 geschrieben hat. Er hat mit Bathsheba sich versündigt. Er hat sehr Schlechtes getan. Er hat einen Mensch noch sogar sein Leben nehmen, der Bathsheba umgekehrt. Mann sein Leben nehmen wegen, er will das alle upcovering, und so. Er hat sehr gesinnig. Und so, wenn ich mal denke, das von sich schämen und Scham und nicht nur wollen vor Gott kommen, ich glaube, das wie David. Er hat so sehr gesinnig, und er wusste das. Nathan, der Prophet, kam an, und er sagte ihm diese Geschichte, und sagte, du bist der Mann. Du bist der, der das tun. Und so, er sagt das. Und dann steht er diesen Psalm, und wir können sein, den sein Hart ist gebrochen. Er weitert auf ihn Gott gesinnig. Aber er sieht auch, dass Gott, das ist ein Gott, der verjagt. Das ist ein Gott, der will am reinwaschen. Und so, hört mal, was er sagt, er sagt, mach mich von meinen Blutschulden frei, oh Gott. Du mein Gott und Heiland. Dann will ich deine Gerechtigkeit singen. Herr, bewege mich, meine Lippen, dort wird mein Mühl die Ehren loben. Du hast, hört mal nicht, du hast kein Gefallen und Opfer und Brandopfer. Sagst, wo ich dir das bringe. So ich sage, Gott, du hast gar nicht all die Sacrifices, du hast gar nicht Gefallen an dort. Well, dann sage ich wieder, das Opfer, das Gott gefällt, als ein gebrochener Geist, ein verbrochener Geist, ein gebrochenes Hart, was du, oh Gott, nicht verachten. Das ist, was Gott verlangt, das ist ein verbrochener Geist.
und verbrechen het hart. Dat is dat Opfer, wat Gott ab ihms verlangt. So, David, hij kon hier met wat zijn. Hij zegt het al, oké, ja, er zijn allerlei sacrifices en allerlei zaad daar. Maar kan het niet zijn dat Gott, dat is niet wat het deed. Dat is niet dat Opfer, wat die werkelijk verlangt. Die verlangt mijn hart. En verbrechen het hart, wat de weten deed, dat ik je zinnig heb. Wat de weten deed, dat ik me fehlt dat aan die vergevenis. En me fehlt dat aan die goud, wat die me deed. Me fehlt dat aan die God. So hij zit hier, something van God, dat hij bedan toe, God heeft zich hier openbaren in de schrift. En dan hij heeft zich openbaren als hij wat het gezegd heeft. En nu dat hij zich weer openbaren als hij wat, oké, dit is wat ik op eerst verlangde. Dat gezegd is doen voor een reason. Maar wat ik op eerst, de sacrifices is doen voor een reason. Maar wat ik op eerst verlangde, dat is die hart, David. En dan wieder in Micah, wat zei interessant is, Micah 6, vers 6 tot 8, zegt Gott is dit. Met wat zal niet, dat is niet God wat hier reden net, dat is de prophet wat hier reden net, maar het is God zijn woord. Hij zegt, met wat zal ik voor den Herrn komen, en mij voor God, die zo hoog staat, knien. Zal ik voor hem met een brandoffer en met een huurling komen? Wat de Herrn dat je volgen van ik 1000 bark brengt, oder 10.000 riefers oil, dat zijn alle sacrifices. Wat gaat tevreden zijn wanneer ik 10.000 riefers oil om te sacrifice brengen, oder 1000 chalva aanbrengen te sacrifice? Wat om dat je volgen? Zal ik mijn elsen zeen opveren? Du ver dat ik aardig gedaan heb? Zo hij zegt hier, oké, ik heb aardig gedaan. Maar wat wordt er broken te mij recht maken? Wat er broken deze 1000 chalva God te brengen, of 10.000 riefers oil, of mijn zeen opvan te arm. Wat gaat dat je vol? Dan vers 8, dat is interessant, hij zegt is dit. Über Mensch, hij heeft die weten gelaten, wat goed is en wat in haar van die verlangt. Zij noem rechten. Kom immer wahrer en leef voor dem anderen ab. En blijf truhartig en lieftulich. En demütig voor God durch dat leven. Het is ganz anders wat dit heeft wat met een hart te doen. Het is niet dat God al dat bitterste verlangt. Dat oké, nu moet die hast je zinnig, Johnny, nu moet die zo dit en dat alle perfect uitleven en dan waar ik tevreden zijn, dan is mir dat goed. Op Engels zegt het, do justice, love kindness, walk humbly with your God. Dat is wat God verlangt. Dat heeft alle mensen een hartinstelling te doen. Ik wil de nächste part nicht ganz überlesen, aber wenn ihr noch mit wieder wollen lesen, in Isaiah 1, wo ich ein paar Versen davon lesen, von Vers 11 sagt es, wat zal mij, hier is dat God wat er reden heeft, wat zal mij al jene Opfer bedienen, vraagt de Heer. Mir is het al ganz genoeg met jene brandoffer van Berg, van dat vaat van de mastwee. Al dat bloed van balles en lama en kazen, je valt mij niet, zegt God hier. Dat is interessant, vind ik, dat God die dat afstellen, niet? Die sacrifices, die brandoffer, dat alles, dat hij helemaal afstellen in het Oude Testament. Nu zegt hij, nu valt mij dat niet. Nou, waar past dat op? Weil de mensen die hadden den point niet gezien. En hij brengt dat brandoffer aan wegen een haven gebroken jes en hart. Dat is wegen die dat brengt. Dat gaan het roots backwards. Nou, ik wil dat brengen, dan wordt God tevreden zijn. No. God is eerst tevreden met die hart. Dat is wat hij wil. En wieder, ik wil een paar versen skippen, vers 14 in Isaiah 1. Jen vast hem nemen en de andere held je daar, ekelt mij. God zegt hem, ekelt het. Mir is dat schwer dat aan te zijn. Ik kan dat meest niet uithouden. Dat is God wat hier reden. Dat is heel interessant, wanneer we dat herken doen. Wanneer jene heng nu mij uitstrijken,
Und je heen nu me uitstrijken, waar ik zes behandje. Je heen nu me uitstrijken, waar ik zes behandje. God, check de hand, okay, no, den zijn hart is niet reich, ik was zes behandje. Dan in vers 16, dat heeft zich sehr streng, das Gott hier reden. Aber dann in Vers 16 sagt er, wo steht mal einmal rein? Hier atmet die beise Sachen, die ich manchen soll. Hier atmet jene Sünden. Like they sacrifices what you don't, all that stuff what you don't, like je moet eerst mal van jene Sinn wegtreden. Je moet eerst mal repenting, je moet eerst mal in andere woorden, je braucht nicht hart für jene Sinn sein, dann dreht ne mich. Dann in Vers 18 hat sagt, kommt einmal taub, sagt der Herr, und weil wir dort durchreden. Er lud die Menschen an, kommt mal, weil dort mal durchreden. Auch wenn jene Sünden dunkelrot zijn, kann die schnell wit worden. Und wenn sie aus dunkelrot sich zijn, kann die wit aus Wal worden. So Gott will, dat heeft leven met ons te doen. Wir wollen nicht von Gott. Wir wollen nicht, hij lud al aan, hij zegt, dat van jullie zijn weg, en dan komen we dat durchreden. Ik kon jullie verder reinmaken, de zin, ik weet dat je han je zin niet. Dat weet ik zeer goed. Maar we kunnen wat met doen. Ik kon jullie reinmaken. En hij zegt, dat met de sacrifices, dat komen van vergeten. En zo dat hier met grace, dat had dat ending. En jullie zin ook donkerrood zijn, dat kan zo snijwit zijn. So, der nächste denkt hier, er will nicht bloß unsere Scham wegnehmen, aber er will uns, und da steht dann, Frieden geben. Noch ein paar hier im Alten Testament, Nehemiah 8. So Nehemiah, er wird auch in Babylon, er wird aus einem Captive durch, und er kommt rein in Jerusalem, und dann will er früher eine Permission, und er könnte wohnen daran in Jerusalem, war er abgehen. Und er deed met God zijn hulp, met de mensen in de hulp, dat ze de woonvader abgehen. En voor dat, dan brachten ze de priester aan, und entweder die wurden de schrift lesen, Ezra, dat is hoe hij dan evangeeld kwam. En zo dat zegt Jesus dit, Nehemiah 8, vers 9 durch 12, ik werde vielleicht nicht ganz lesen, aber zegt, in Nehemiah, de verwolte en Ezra, de priester, en de schriftgeleerden, en de Levites, wat dat volk lieden, dan zien te de al dat volk. Des dag als dem Herrn, jün Gott heilig. Deswegen sei nicht töricht und dort nicht hielten, weil dat volk hielt uns, dat volk, dat hielt alle. Als sei dat Wort uit dat Gesetz hielten. Okay, so wat wir sagen, Ezra, der kam dann in Jerusalem. Ezra, das wird ein Priest, und er das Wort, er hat das Gesetz, die Bibel, was sie hatten. Er das für die Menschen lesen. Und was wird dann, wenn Menschen das Gesetz, ja, nicht das Gesetz gehört haben, nicht hören sie dort, was sei sie von das Gesetz ausgelesen werden? Was sei sie gegen Gott gesinnig haben? Und was sagt, wir sollen uns abhören mit Hirn. Sie sollen die Sinn. Und was will Gott war hier von ernten? No, nicht healen. Diese Sinn, diese Scham, hier war was mit tun. Und dann wieder, deswegen seht heute an, Gott, Vers 11. Okay, deswegen seht heute an, Gott scheinet eten, no gut, nicht Gott, gut scheinet eten und trink, solltet gedenken. Und jaft auch, deswegen, was du sich nicht ready hast, weil das Tag ist für unseren Herrn heilig. Sieht nicht Betrag,
Und das ist den Vers, was ich sehe. Da sieht nicht bedrängt, willst der Friede Herrn, es wird jünd stark merken. Wir haben diesen Vers auf Englisch gehört. The joy of the Lord is your strength. Und das ist der Kontext, wo das wird. Die Menschen, die hören Gott sein Wort, sie wissen noch, dass sie sinnig haben. Und dann sage ich Gott, hey, das ist ein heiliger Tag. Eet schönes Eten, trink schönes Trink. Und hat Friede. Und der Friede, willst der Friede von den Herrn, wird ihn stark mehr. Und so, das den Order, was du hast, das wir denken so, dass so, was es das sein, okay, ich will ganz krass gehorsam sein, dann will ich Friede kriegen. Gott sagt, du bist verjährt, ich habe dich verjährt, nie sieht Frau, nie kannst du gehorsam sein. Wir haben das roots backwards. Und so, das Joy, dann Obedience, nicht Obedience, was eine Joy lädt. Gehorsam sein, das wird mir Friede geben. Das wird nicht. Die hast auch Frieden. Gott hat dir das all gegeben. Die sind all vergeben. Nu sie Frau und sie gehorsam. Das ist den Order, was Gott hat. Und noch einmal war dann Nehemiah 12, das hast du gewohnt, jetzt war ich mir, Nehemiah 12, Vers 43 sagt es das. Und wir werden an dem Tag große Opfer gebracht. Und wir wohnt jetzt war ich mir, werden große Opfer gebracht. Und sie werden alle Frau, weil Gott hat eine große Freude gemacht. Auf Englisch sagt er, God made them to be joyful. Das ist, wenn die Menschen dann an der 100 Nul waren verjeten, sie hungen waren ihr Kopf, und Gott dachte so, okay, ich will haben, die sollen froh sein. Ich will ihnen froh merken, wenn ihr das nicht will. Das ist Gott sein Verlangen, das ist sein Hart für uns und für seine Menschen, dass die froh sind. Und wenn ihr nicht wollen sein, ich will ihnen froh merken. Ich glaube, das sage ich, was sehr groß von Gott, was von Gott her ist. Vielleicht soll Gott uns mal froh merken. Wir werden ein klein bisschen in Neuen Testament nachher gehen. Wo hat Gott nie mal endlich und schließlich ein Ende gemerkt von dieser Scham, von der Shame? In Lukas 23, ich werde das nicht ganz überlesen, aber wir lesen die Geschichte von, wo sie Jesus rausbrachen in Kriegsabend, Verschnitt 2 andere. Und sie spaten am, sie deuten seine Kleider aufnehmen und verlassen sie sich selbst, deuten sich die Andeulen. Und die Soldaten, die Schriftgelehrten, die Juden, die spaten am Rennola. Er hängt da, ganz uitgestreckt, und ich würde glauben, dass er ganz mit Unkleider wird. Und warum ich doch glauben, ist wegen Gott aus Jesus, dass unsere Scham ab sich selbst nehmen. Adam und Eve, sie waren im Garten mit Unkleider und sie schämen sich nicht. Gott hängt hier nie aus Jesus und mit Unkleider, mit aller Scham von allen uns ab sich selbst. Und so Gott hat niemand schließlich ganz eng gemerkt von dort. Der Scham, was von der Sinn herkommt, dort hat er eng von gemerkt. Haben wir eng von der Sinn, haben wir eng von uns der Schuld, was wir haben, und haben wir eng von der Scham. Und ich will da noch mit wieder belesen hier in Kolosser 2. 2, 13 nach 15. Die wären zu einer Zeit gästlich tot in jene Sünden, in jene fleischliche Natur. Aber Gott hat ihn durch Christus zum Leben gebracht. Er hat uns alle Sünden vergeben, sodass ich denke, er hat die Sünden alle vergeben. Er hat die Schuldschein, die dort gilt, die mit seinen Verdrungen von Gesetz gegen uns stand, hat er durchgestrickt. So dort gilt der Schuldschein, wir haben eine Liste. Okay, das ist alles, was ihr alle getan habt, dort hat er durchgestrickt. Okay, durchgestrickt, not guilty. Und dann sagt er hier wieder, er hat das Evangelium gebracht. Er hat die Schuldschein und den Kreuz genäht. Er hat das gewollt und jetzt, okay, sorry, I mean Plautdietsch ist von der Klimatstörig, aber the powers and authorities, sagt das auf Englisch, he put them to open shame. Er hat die Scham ab dein abgesagt. Der Feind,
die alle vielen, wat die ram aanweren, wat aanwillen een eng van merken van Jezus, en aanwillen dood merken, hij heeft de champ op dein ab. Klein Beispiel hier, wenn du das Bild, was das hier ist, das ist, wenn du ein großer Bulli, ein großer, sehr guastia Mann, in der Südhunan, und er will diesen Jesus dort machen. Jesus hängt Kreuz. Ganz fasziniert, in so Stadt kann er diesen Evangelie bringen. So Stadt kann er den Feind Evangelie bringen, in seine Schwachigkeit. Und wenn jemand ein kleiner Junge wird und ein großer Bulli, und der kleine Junge, du bist somehow ein klein bisschen was da, und wird ganz schwach, und hat den Bulli können ever anbringen, das ist ein bisschen das Bild, was das hier wiesen hat. Das ist eine Schon an den Feind nie. Gott, der braucht nicht nur proben, er hängt und er starb, und er hat die Evangelie gebracht. Das ist eine Schon für den Südhund. Und ich glaube, das ist ein sehr interessantes Ding. Das kriegt es in Esther, ein Ding, wo Haman, er will den Mordecai hängen, und dann Gott lässt, hängt heute boven. Der Schon ist ab sein eigener Kopf gefallen. Und das ist ein bisschen das Bild, was das hier wiesen hat. Und wir haben einen großen Struggle mit dieser Gute nötig zu leben. Wegen unserer Response ist, wir denken immer so, well, die weiß nicht, wo betterlich sei ich Sinn ich habe. Ich kann das Mess nicht, diese Sinn überziehen. Ich kann das nicht abhören. Ich brauche die da meine Chäne und ich do das und ja und dort. Und der Schrift sagt aber, du bist für Jeff. Und die sind kennt best, du bist für Jeff. Dat die Schuld ist uitgestreckt. Du hast keine Chance mehr. Gott deutet, willst du noch ein Sinner wirst. Weißt du, der Schrift in Römer, while you were yet sinners, Christ died. Er wisst das, er weiß viel da an unsere Sinn amos wie selbst tun. Er weiß das, wo deutet das jetzt. Und dann in Hebräer 4, Vers 18, sagt du wegen, weil wir voll Vertrauen nun genügend Thron gehen. Ab Engels sagt er, with boldness enter the throne of grace. Und ich kann das ein König, und ich kann diesen König, der König über alle Welt hat gesinnig, und ich sage, der König, ich kann vor ankommen, und ich darf mich nicht wehren, was hat mir mit eins Wort eng von mir merken. Ja, wenn Jesus auf meine Scham weggenommen, auf meine Sinn weggenommen, auf meine Schuld weggenommen. So Gott, Jesus will mit uns sein, er will bei uns sein. Dann kriegt den Desire, was er in Garten Eden hat, dass er will mit den Menschen taub sein. Und er will uns Frieden bringen. In Johannes 15, was in Kapitel nicht lesen, aber das redet von abiding in uns sein. Und das sagt er in Vers 11, ich habe ihnen das gesagt, dass meine Friede in ihnen bleiben mag. Und dass ihnen ganz Frieden kann. Das ist Gott sein Desire. Er will mit uns sein, wir sollen in uns sein, mit uns taub gehen und Frieden haben. Und wie sagten wir mit unserer Scham, was Gott all in eng gemerkt von hat, und wir schämen uns noch immer weiter, und wir wollen nicht vorankommen. Und meanwhile, haben unsere Sinne verjeten. Haft du ein eng von gemerkt, haft du mehr an geschmähten. Und ich will nicht haben, dass wir das recht verstehen. Das ist nicht, dass Gott bis, wir sind hier, dann check bis diesen Weich, ich check bis Weich von der Sinn. No, das ist Sinnstrufen in Jesus, und er wird uns reinmerken, wir sollen von der Sinn loskommen, aber ich will nicht dealen mit der Scham und das Geld, was wir ab uns drehen tun. Und den Desire, was Jesus hat, was wir sollen mit ihm taub sein. Wir können nicht vor ihm kommen, aus seinen Chänen. Also, wenn man spielt die Zeit, das ist eine sehr feine Geschichte in Lukas 24. Das wird nun, Jesus hat seinen Abstand von Grab. Und dann sind zwei Jünger, sie verstehen dort nicht, was alles passiert ist. Sie haben diesen Jesus gefollowt.
Sie waren seine Jünger. Sie gingen am Herrn und nu ist der Jesus gestorben. Und sie sind ganz confused. Sie gehen dort im Weg nach Emmaus. Das ist in Lukas 24, wenn ihr die Geschichte lesen. Und dann begegnet Jesus dort auf der Route, nicht? Sie gehen dort verlegen und mit eins als Jesus besiegt. Und dann fragt Jesus, hey, was hat er? Und, bist du der Einzige, was hier in Jerusalem das nicht weiten wird, was alles passiert ist, diese letzte paar Jahre? Und dann Jesus checkt nicht und sagt, okay, you know what, ich will diesem Menschen eine Botschaft geben. Und so das sagt er, dass Jesus fängt von Anfang an und von der ganzen Schrift, diese zwei Jünger dort einlegen, was das sein dort von ihm. Und was der Messiah, der soll so leiden und gestruft sein, außen sind und so, er soll sterben. Und er hat das ganz perfekt einlegen. Und er wird schon sagen, er gibt alle perfect answers durch. Und sie können ihn dann noch nicht recognizen, for some reason. Sie kriegen alle Answers, sie kriegen eine ganz perfekte Botschaft von Jesus selbst und passiert nicht really. Sie wollen dann meistens wollen sie ihre eigenen Weg gehen aber dann luden sie Jesus an zu Onkel. So, hey, komm noch bei uns und wir noch mit passbar haben. So, er kommt dann mit Ant und er sagt sich durch und er sagt, ich bin der Stuhl, werdet nicht missen. Sie sagten sich, bin der Stuhl. Sie haben nicht weiter Gemeinschaft. Sie sind nicht weiter mit ihrem Gott taub. Gott bereitet das Brot. Jesus heißt Gott nicht. Er bereitet das Brot und dann ist er weich. Und dann sagen sie, das wird Jesus. Dann tun sie das recognizen, wer das wird. Ja, Jesus gibt alle Answers. Dann sagen sie, okay, brenn uns so hart nicht, als wir mit ihm reden, da du am Weich. Und nie, als ich bin der schwierig. So, was ich damit will sagen ist, wenn wir Jesus im Dash anluden. Mit was immer wir in uns Leben tun, dass Jesus du mag uns. Er will mit uns taub sein. Wir wollen bis alle Antworten von Jesus, wie bei uns ist Jesus mit alles ist in Google oder in ChatGPT, nicht? Wenn ich die Antworten habe gegeben, dann dürfen wir das sehen. Das ist mit, was wir nochmal behandeln. Wir wollen haben, er soll uns krank sein, warum ist das passiert und warum ist das passiert. Aber er will mit uns sein. Er will bei uns beim Dash sein. Und als Part von unserer Familie zu sein. So Gott, der will mit uns dicht bei sein. Er will Frieden für uns. Er will haben, dass wir sagen, mit uns Scham leben, mit uns von der Sinn Scham bringen. Er will haben, wir sagen, los von der Sinn sein, aber wenn wir los sind, wenn er unsere Schuld auf ihn gestreckt, wenn er selbst der Scham ab sich nimmt, dürfen wir nicht mehr das dort leben. Unsere Schuld ist weich, unsere Scham ist weich, weil wir das dort leben. Auch noch zu beten. Gott, ich danke dir für wer du bist und ich danke dir, was du hast getan für uns, dass du sagst uns von Fuß an, so Fuß ist wie sinnig haben und wir stehen uns heran und wirst du weiter ein Weich Segen zum uns weiter in eine Gemeinschaft bringen mit dir. Und Gott, ich danke dir für was du durch Jesus tust und dass er unsere Scham und unsere Sinn, unsere Schuld hat und einfach ein ganz eng gemerkt von dir. Und dass wir nicht mit Frieden wiederleben. Help uns das zu tun. Segen jeder ein hier von dir in Jesu Namen. Amen. Så vill dank zijn, Johnny. Ik geloof je dat van dingen haben für was Gott hat für uns zu tun, die Scham, wo uns noch immer so playen, that ist nicht really dort, ist nicht uns nicht mal drehen. Gott hat für ihr und das nicht mal für uns zu drehen. So vielen Dank, Johnny, für das Verbringen und uns Dinge haben gemacht. So. So far as the announcements this week, wir haben regular youth this week Dienstag Clock 7. So wenn ihr part von dort seid, dann komm und dort schon. Und Imps hat nicht mal aus bloß die Intervention und go weg und ihr seid dismissed.